Fahren Sie in den Kreisverkehr und nehmen Sie die zweite Ausfahrt. Fahren Sie geradeaus. Fahren Sie geradeaus. Fahren Sie in den Kreisverkehr und nehmen Sie die zweite Ausfahrt.
ذكر
Fahren Sie in den Kreisverkehr und nehmen Sie die erste Ausfahrt. فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار Folgen Sie B229 von Finke Straße Richtung Lüdenscheid für 5,5 Kilometer.